Langweiliges Radio raus, neues, modernes Android-Radio rein. Sieht man heute schon öfter. Und ein Android-Radio ist vor allem bei älteren Fahrzeugen ja schon fast ein Muss. Doch was ist bei diesem Radio so besonders? Fehlt dir nicht auch manchmal das klassische Rädchen, um die Lautstärke zu erhöhen? Willst aber natürlich auch nicht auf Touchscreen verzichten müssen? Mit zahlreichen Funktionen wie gratis Apple CarPlay, einer mitgelieferten DAB-Antenne, Splitscreen und vieles mehr, stellen wir dir heute in diesem Video das Urvolax UR92A vor und nehmen dich zum Einbau in einem Golf 5 aus dem Baujahr 2008 mit. Bleib dran, wenn du alles über dieses schmackhafte Radio erfahren willst, und wir sehen uns nach dem Intro. Viel Spaß beim Video. Was ist jedoch der Hauptgrund, wieso du auf ein Android-Radio wie das Urvolax wechseln solltest? Ganz einfach. Vergleiche es einfach mal mit dem originalen Radio im Auto. Wenn wir hier mal den alten Golf 5 als Beispiel nehmen, dann wird einem schnell klar, wieso man sich einfach mehr Funktionen und Entertainment in der heutigen Zeit wünscht. Sogar bei neueren Fahrzeugen fällt meistens das Multimedia-Angebot schwach aus. Das Urvolax Android-Radio ist die perfekte Wahl für Autofahrer, die ein modernes, multifunktionales Radio suchen, aber dennoch eine klassische Steuerung schätzen. Diese Knöpfe bei diesem Radio sind einfach genial, und die Tatsache, dass ein DAB+ Antenne mitgeliefert wird und du über Splitscreen zwei Anwendungen gleichzeitig bedienen kannst, ist ebenfalls sehr zu schätzen. Das Beste jedoch am Ganzen, Apple CarPlay oder Android Auto ist auch wirklich CarPlay und ist kostenlos und genauso unkompliziert einzustellen wie bei modernen Autos. Vollständigkeitshalber zeigen wir dir hier eine Liste aller besonderen Funktionen des Urvolax Android Radios und die technischen Eigenschaften. Das Urvolax bietet natürlich alles, was auch die anderen Android-Radios zu bieten haben. Wie jedoch schon erwähnt, sind gratis DAB und CarPlay sowie die Knöpfe und das Splitscreen bei diesem Radio eine Besonderheit. Bei den technischen Eigenschaften teilt dieses Radio die gleichen Eigenschaften wie die meisten anderen Radios auf dem Markt auch. Wir hätten zwar lieber 4 GB RAM und 64 GB ROM, einen Einbruch in der Geschwindigkeit des Radios konnten wir jedoch nicht feststellen. Also sind wir mit den CPU-Eigenschaften eigentlich auch recht zufrieden. Wie bei jedem Gerät auch, gibt es auch hier Vorteile und Nachteile. Hier sind die wichtigsten Punkte. Die meisten haben wir eh schon erwähnt. Was man jedoch bei den Vorteilen definitiv nicht vergessen darf, ist, dass das Gerät ein Benutzerhandbuch, ein Jahr Garantie und sogar 24 Stunden Support hat. Die Nachteile sind ebenfalls klar, jedoch großteils situationsbedingt bzw. Geschmackssache. Wenn du das Urvolax in ein Auto mit einem 2-DIN-Radio verbauen möchtest, werden zusätzliche Adapter benötigt. Diese behandeln wir im Laufe des Videos. Außerdem erfordert es etwas mehr Aufwand, die DAB-Antenne zu installieren, da man dazu die Verkleidung der A-Säule entfernen und in manchen Fällen sogar etwas Lack auf der Innenseite aufkratzen muss. Der letzte Punkt ist definitiv Geschmackssache. Durch die Größe des Radios werden bei manchen Fahrzeugen andere Bedienteile wie zum Beispiel Lüftungsgitter oder sonstiges verdeckt. Das kann einen stören, andere jedoch nicht. Im Lieferumfang des Urvolax Android Radios sind folgende Teile enthalten. Die meisten werden jedoch einfach in das Radio eingesteckt und nicht verwendet. Das Benutzerhandbuch, was schon eine Seltenheit ist, verschiedene Montagesätze wie Metallhalterungen inklusive Schrauben, den ISO-Hauptkabelbaum, einen Hauptkabelbaum universell, Audio-Video-Adapterkabel und das 4-Pin-USB-Kabel sowie das 6-Pin-USB-Kabel in einem Päckchen. Im zweiten Päckchen ist das Mikrofon enthalten sowie das Kameraeingangskabel und die GPS-Antenne. Zum Schluss natürlich das nagelneue 1-DIN Urvolax Android 13 Autoradio. Dieser Lieferumfang ist speziell für den Einbau in ein Fahrzeug mit 1-DIN Multimedia-Ausstattung und einem ISO-Anschluss vorgesehen. Für den Einbau in ein Auto mit 2-DIN-Ausstattung und einem Quad-Lock-Stecker, so wie es heutzutage üblich ist, werden weitere Adapter benötigt. Welche Adapter sind das? Einen 2-DIN auf 1-DIN Adapterrahmen, um das 1-DIN-Radio in den serienmäßigen 2-DIN-Schacht montieren zu können. Einen ISO 16-Pin auf Quad-Lock-Adapter, um die Nutzung der Lenkradtasten und die CAN-Bus gesteuerten Fahrzeugsignale zu integrieren. Und gegebenenfalls einen Doppel-FACRA auf DIN-Adapter für den Anschluss der originalen Radioantenne mit FACRA-Anschluss an das Android-Radio mit DIN-Anschluss. Natürlich brauchst du diesen Adapter nur, falls deine Autoantenne dir einen Doppel-FACRA-Anschluss liefert oder einen zusätzlichen Antennenverstärker besitzt. Wir haben in diesem Video darauf verzichtet, da der Fahrer nie Radio hört und der Empfang mit dem mitgelieferten Adapter von Urvolax ausreichend ist. Diese Adapter sind leicht online erhältlich und sind eigentlich schon Standard bei jeder Radioumrüstung. Wenn du genaueres über die zusätzlichen Adapter herausfinden willst, kannst du einfach unsere vorherigen Videos zu verschiedenen Android-Radios ansehen. Wir haben dir hier alle zusätzlichen Adapter und natürlich das Radio selbst in der Beschreibung unten verlinkt. Nun starten wir den Einbau des Radios in einen Golf 5 aus dem Baujahr 2008.
Bereite das Autoradio schon im ausgebauten Zustand vor, um es einfach nur Plug and Play anschließen zu können. Damit das Gerät einwandfrei ohne mögliche Fehler funktioniert, steckst du alle mitgelieferten Adapter in das Radio ein, auch wenn du vielleicht nicht alle benötigst. Das mitgelieferte externe Mikrofon ist jedoch optional und kann gegebenenfalls ausgelassen werden, da das Android-Radio schon ein integriertes Mikrofon besitzt. Da wir beim Golf 5 den externen Adapter für den Hauptkabelbaum verwenden, benötigen wir die Hauptkabelbäume aus dem Lieferumfang nicht. In diesem Fall steckst du also das eine Ende des externen Quad-Lock-Adapters in den CAN-Bus-Decoder und das andere Ende in das Android-Radio. Das Radio ist nun bereit für den Einbau in das Auto. Um das originale Golf 5 Radio auszubauen, musst du zuerst das obere Fach mit dem Montagewerkzeug aushebeln und einen Torx-Schrauben herausdrehen. Danach kannst du einen Teil der oberen Verkleidung entfernen und die nächsten 2 Torx-Schrauben herausdrehen. Darauf folgend kannst du die obere Armatur einfach ausklipsen. Die untere Blende ist mit 2 Torx-Schrauben festgeschraubt und kann nach dem Herausdrehen dieser ebenfalls einfach herausgeklipst werden. Die nun ersichtlichen 4 Schrauben, die das Radio in Position halten, drehst du einfach mit einem Torx-Schraubenzieher heraus. Beim Herausziehen des Radios musst du zusätzlich die seitlichen 2 Plastikstümpel etwas verbiegen, um das alte Radio rauszubekommen. Trenne daraufhin den Quad-Lock-Stecker, indem du den Hebel einfach nach oben drückst und den Stecker herausziehst. Als letztes entfernst du noch den Antennenstecker und drehst die Erdung vom alten Radio einfach ab. Das alte Radio ist nun komplett ausgebaut. Der nächste Schritt besteht darin, die externe Blende, den 2-DIN auf 1-DIN Adapter, mit den vorher entfernten 4 Schrauben in der Radiomulde zu befestigen. Die Löcher sind passgenau und der von Urvolax mitgelieferte Metallrahmen kann einfach in die Blende eingesteckt werden. Das praktische Fach in der zweiten Hälfte der Blende wirst du durch die Größe des Bildschirms vom Urvolax Radio leider nur sehr eingeschränkt nutzen können. Vergesse nicht, die vorher montierte Blende, die das alte Radio umhüllt, ebenfalls wieder zu montieren. Wenn das neue Radio dann schlussendlich verkabelt ist, kommst du mit der Blende nicht mehr über den großen Bildschirm drüber. Wir empfehlen dir, prinzipiell die USB-Anschlüsse in das Handschuhfach zu verlegen und sie dort liegen zu lassen. Die Verlegung in das Handschuhfach ist am leichtesten und bei Bedarf sind die Anschlüsse ebenso schnell zugänglich. Da du schon den Großteil der Verkabelung im Schritt 1 erledigt hast, bleibt dir hier nur das Verbinden des externen Adapters, Quad-Lock und der Antenne übrig. Beim externen Quad-Lock-Adapter musst du bei der Verwendung eines CAN-Bus-Decoders, was meistens der Fall ist, den Stecker mit dem roten und orangen Kabel ausgesteckt lassen. Damit stellst du sicher, dass dein Dauerplus und ein Zündungsplus zum Ein- und Ausschalten des Radios weiterhin richtig funktioniert. Solltest du FM und AM verwenden wollen oder einen Antennenverstärker haben, musst du einen externen Antennenadapter kaufen. Wir geben uns nur mit dem FM zufrieden und stecken den von Urvolax mitgelieferten Antennenadapter Fakra auf ISO in die dunklere Fakra-Buchse. Das angeschlossene Radio kannst du nun einfach in das obere Fach des 2-DIN auf 1-DIN Adapter einstecken und fertig. Kontrolliere, ob alles richtig sitzt und schalte das Radio ein. Der erste Start kann eine Weile dauern, da das Radio seine Konfiguration aktualisiert. Fast geschafft. Du musst nur noch die richtige CAN-Bus-Schnittstelle auswählen. Dafür navigierst du in das Geheimmenü, welches sich unter Einstellungen Fabrik befindet. Dort musst du nun das Passwort 123456 eingeben und im Menü dann deine jeweilige CAN-Bus-Schnittstelle und dein Fahrzeugmodell auswählen. Da Golf 5 hier nicht zur Auswahl stand, haben wir einfach Passat B5 genommen. Wenn alles geklappt hat, solltest du, falls vorhanden, Fahrzeugdaten wie zum Beispiel offene Türen oder die Motordrehzahl abfangen und anzeigen können. Sollte es nicht geklappt haben, musst du einfach weitere Schnittstellen ausprobieren und dich durchklicken. Eine von denen Schnittstellen funktioniert bestimmt. Andernfalls helfen dir auch die Informationen, die sich auf dem CAN-Bus-Decoder befinden. Um schlussendlich die mitgelieferte DA+-Antenne auch noch zu installieren, gehst du wie gefolgt vor. Entferne die Verkleidung der A-Säule auf der Beifahrerseite. Ziehe anschließend die Schutzfolie von der schwarzen Folie und der transparenten Folie ab. Klebe die schwarze Folie auf das Metall der A-Säule und die transparente Folie auf die Windschutzscheibe. Wenn das Metall deiner A-Säule lackiert ist, solltest du etwas Lack abkratzen, damit eine Verbindung mit der Masse des Autos hergestellt werden kann. Der Lack leitet nämlich nicht. Danach fixiere das Kabel entlang der A-Säule und verlege das USB-Kabel in das Handschuhfach und setze die Verkleidung wieder ein. Achte darauf, die schwarze Folie nicht zu beschädigen. Stecke zum Schluss das USB-Kabel von der Antenne in den vorher verlegten USB-Anschluss im Handschuhfach ein. Benutze außerdem den 4-Pin-USB-Anschluss und nicht den 6-Pin-USB-Anschluss. Fertig. Nun sollte die vorinstallierte App DAB+ auf deinem Radiosender empfangen und funktionieren. Das Urvolax Android Radio überzeugt mit einer gelungenen Mischung aus klassischer Bedienung und moderner Technik.
Nach unseren Tests sind wir überzeugt, dass das Urvolax Radio etwas stabiler ist als seine Konkurrenten in Sachen Leistung und Performance. In den vergangenen Testwochen konnten keine Ruckler oder Verzögerungen festgestellt werden. Die Tatsache, dass CarPlay bzw. Android Radio kostenlos ist, Splitscreen erlaubt ist und eine externe DAB-Antenne mitgeliefert wird, ist im Vergleich zu anderen Android-Radios erstaunlich und auch nennenswert. Darüber hinaus punktet das Android-Radio mit seiner hohen Flexibilität und vor allem mit der zum Touchscreen zusätzlichen Steuerung über Knöpfe. Das Design mit den großen Knöpfen ist wie schon öfters erwähnt unserer Meinung nach einfach genial. Wir hoffen, wir konnten dir mit diesem Video das Android-Radio von Urvolax etwas näher bringen und dir auch beim Einbau in dein Fahrzeug helfen. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao.